Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der Herr, der seinen Jüngern nach seiner Auferstehung nachgeht, er sei mit euch. Und mit deinem Geist. Meine lieben Kinder, liebe Schwestern und Brüder, meine Kinder, habt ihr nicht etwas zu essen? Mit diesen Worten begegnet der Auferstandene seinen Jüngern. Nach dem Tode Jesu sind die Apostel in ihren Alltag zurückgekehrt. Sie gehen an den See und fischen. Der Herr kommt zu ihnen an ihren Arbeitsplatz. Sie begegnen ihm in ihrem Alltag, aber sie erkennen ihn erst beim gemeinsamen Mahl. Bitten wir den Herrn, dass auch wir ihm im Alltag begegnen können. Herr Jesus Christus, wir vertrauen auf deine Nähe. Herr, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Herr Jesus Christus, du kommst zu uns als der auferstandene Herr. Christus, erbarme dich. Christus, erbarme dich. Herr Jesus Christus, du willst uns nahe sein. Herr, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Der Herr erbarme sich unser, er lasse uns die Sünden nach und führe uns zum ewigen Leben. Amen. Dass du mich einstimmen lässt in deinen Jubel, o Herr, deine Engel und himmlische Heere. Das Segen meine Seele zu dir, o mein Gott, großer König, Gott sei dir und Herr, du kennst meinen Weg und du ebnest ihn an und du führst mich den Weg durch die Wüste. Dass du mich einstimmen lässt in deinen Jubel, o Herr, deine Engel und himmlische Heere. Das erhebt meine Seele zu dir, o mein Gott, großer König, Gott sei dir und Ehre. Und du reichst mir das Brot, und du reichst mir den Wein, und bleibst selbst, Herr, für mein Begehren. Dass du mich einstimmen lässt in deinen Jubel, o Herr, deine Engel und himmlische Heere. Das erhebt meine Seele zu dir, o mein Gott, großer König, Gott sei dir und Ehre. Lasset uns beten. Allmächtiger Gott, lass die österliche Freude in uns fortdauern, denn du hast deiner Kirche neue Lebenskraft geschenkt und die Würde unserer Gotteskindschaft im neuen Glanz erstrahlen lassen. Gib, dass wir den Tag der Auferstehung voll Zuversicht erwarten, als einen Tag des Jubels und des Dankes. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Ihr wurdet losgekauft mit dem kostbaren Blut Christi, des Lammes ohne Fehl und Makel. Lesung aus dem ersten Brief des Apostels Petrus. Schwestern und Brüder, wenn ihr den als Vater anruft, der jeden ohne Ansehen der Person nach seinem Tun beurteilt, dann führt auch, solange ihr in der Fremde seid, ein Leben in Gottesfurcht. Ihr wisst, dass ihr aus eurer nichtigen, von den Vätern ererbten Lebensweise nicht um einen vergänglichen Preis losgekauft wurdet, nicht um Silber oder Gold, sondern mit dem kostbaren Blut Christi,
des Lammes ohne Fehl und Makel. Er war schon vor Grundlegung der Welt dazu ausersehen, und euretwegen ist er am Ende der Zeiten erschienen. Durch ihn seid ihr zum Glauben an Gott gekommen, der ihn von den Toten auferweckt und ihm die Herrlichkeit gegeben hat, so dass ihr an Gott glauben und auf ihn hoffen könnt. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Halleluja, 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 Halleluja. Herr Jesus, erschließ uns die Schriften. Lass unser Herz entbrennen, wenn du zu uns redest. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. In jener Zeit offenbarte sich Jesus den Jüngern noch einmal am See von Tiberias, und er offenbarte sich in folgender Weise. Simon Petrus, Thomas genannt Didymus, Nathanael aus Kana in Galiläa, die Söhne des Zebedäus, und zwei andere von seinen Jüngern waren zusammen. Simon Petrus sagte zu ihnen: Ich gehe fischen. Sie sagten zu ihm: Wir kommen auch mit. Sie gingen hinaus und stiegen in das Boot. Aber in dieser Nacht fingen sie nichts. Als es schon Morgen wurde, stand Jesus am Ufer. Doch die Jünger wussten nicht, dass es der Herr war. Jesus sagte zu ihnen: Meine Kinder, habt ihr keinen Fisch zu essen? Sie antworteten ihm: Nein. Er aber sagte zu ihnen: Werft das Netz auf der rechten Seite des Bootes aus, und ihr werdet etwas finden. Sie warfen das Netz aus und konnten es nicht wieder einholen, so voller Fische war es. Da sagte der Jünger, den Jesus liebte, zu Petrus: Es ist der Herr. Als Simon Petrus hörte, dass es der Herr sei, gürtete er sich das Obergewand um, weil er nackt war, und sprang in den See.
Dann kamen die anderen Jünger mit dem Boot. Sie waren nämlich nicht weit vom Land entfernt, nur etwa 200 Ellen, und zogen das Netz mit den Fischen hinter sich her. Als sie an Land gingen, sahen sie am Boden ein Kohlenfeuer und darauf Fisch und Brot liegen. Jesus sagte zu ihnen: Bringt von den Fischen, die ihr gerade gefangen habt. Da stieg Simon Petrus ans Ufer und zog das Netz an Land. Es war mit 153 großen Fischen gefüllt. Und obwohl es so viele waren, zerriss das Netz nicht. Jesus sagte zu ihnen: Kommt her und esst. Keiner von den Jüngern wagte ihn zu fragen: Wer bist du? Denn sie wussten, dass es der Herr war. Jesus trat heran, nahm das Brot und gab es ihnen, ebenso den Fisch. Dies war schon das 3. Mal, dass Jesus sich den Jüngern offenbarte, seit er von den Toten auferstanden war. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Liebe Kinder, liebe Schwestern und Brüder, am nächsten Tag gingen 2 Jünger traurig nach Emmaus. Das ist ein Dorf in der Nähe von Jerusalem. Und da auf einmal trafen sie Jesus. Zuerst erkannten sie ihn gar nicht. Sie kamen in das Dorf und luden ihn zum Essen ein. Jesus nahm das Brot, brach es in Stücke, sprach ein Gebet und gab es ihnen. Da erkannten sie ihn. Aber im gleichen Augenblick war er verschwunden. Sie waren so voll Freude, dass sie sofort nach Jerusalem zurückkehrten. Sie gingen schnell zu den Aposteln und den anderen Jüngern. Die riefen ihnen gleich entgegen: Ja, der Herr ist wirklich auferstanden und er ist dem Simon Petrus erschienen. Und da erzählten auch die 12 Jünger, was sie unterwegs erlebt hatten. Alle waren furchtbar aufgeregt und redeten wild durcheinander. Auf einmal stand Jesus in ihrer Mitte. Er sagte mit seiner gütigen und liebevollen Stimme: Friede sei mit euch. Da verstummten sie, erschrocken und hatten große Angst, denn sie meinten, ein Gespenst zu sehen. Aber Jesus sagte zu ihnen: Warum habt ihr denn so schreckliche Angst vor mir? Ich bin es wirklich, Jesus, euer Freund. Esst mich doch an. Fasst mich doch an. Ein Gespenst hat doch kein Fleisch und keine Knochen. Und er zeigte ihnen seine Hände und Füße. Da sahen sie die Wunden von den großen Nägeln. Und vorsichtig betasteten sie ihn. Sie staunten, konnten es aber vor Freude immer noch nicht glauben. Er lächelte sie an und sagte: Habt ihr etwas zu essen hier? Sie gaben ihm ein Stück gebratenen Fisch. Er nahm es und aß es vor ihren Augen. Erst erkannten sie, dass es wirklich ihr geliebter Meister war, der bei ihnen saß und mit ihnen sprach. Jetzt wussten sie,
dass die Frauen recht hatten, die ihnen die Botschaft von den Engeln brachten, dass Jesus von den Toten auferstanden sei. Er hatte einen Körper, den sie anfassen konnten. Er aß und sprach mit ihnen. Zweifellos, er war derselbe. Trotzdem war er auch anders. Er konnte durch verschlossene Türen gehen. Er konnte plötzlich erscheinen und wieder verschwinden. Und vor allem, er konnte nicht mehr sterben. Aber eines verstanden sie noch nicht. Warum hatte ihr geliebter Jesus so schrecklich leiden müssen? Jesus, der sie so gut kannte, wusste, was sie dachten. Und er sprach zu ihnen, als ich noch bei euch war, habe ich zu euch gesagt, der Messias muss leiden und sterben und am 3. Tag von den Toten auferstehen. Aber damals habt ihr das noch nicht verstanden. Lest doch mal auch den 5 Büchern des Mose und in den Büchern der Propheten und betet die Psalmen Davids, denn da steht das alles. Da saßen die Jünger und sahen ihn mit großen Augen an. Jesus ging zu jedem und legte ihm die Hand auf die Augen. Da auf einmal ging ihnen ein Licht auf und sie verstanden, dass alles so kommen musste. Meine liebe Schwestern und Brüder, meine lieben Kinder, wie kann ich Jesus verstehen? Wie kann ich Jesus verstehen? Diese Frage stellt sich auch heute. Die Antwort Jesu gilt weiter. Jesus sagte seinen Freunden, lest doch in den 5 Büchern des Mose und in den Büchern der Propheten und betet die Psalmen. Da steht das, worum es geht. Wir kennen den Inhalt dieser Glaubensbücher. Schon am Anfang der Bibel bekommen wir alles eins erzählt. Die Menschen taten oft Böses, so wie Adam und Eva, die nicht tun wollten, was Gott ihnen gesagt hatte. Die waren im Paradies, wo es wunderbar war. Es gab nur Frieden. Aber die Menschen ließen sich zum Bösen verführen. Darum versteckten sie sich vor Gott, weil sie nicht mehr an seine Liebe glaubten. Da konnten sie nicht mehr länger im Paradies bleiben. Als Adam und Eva aus dem Paradies vertrieben waren, merkten sie erst, was sie verloren hatten. Im Paradies konnten sie die Früchte einfach von den Bäumen pflücken und essen. Nun mussten die Menschen hart arbeiten, bevor sie ihr Brot essen konnten. Aber hatten sie Angst vor Krankheiten und davor, dass sie eines Tages sterben müssten. Trotzdem liebt Gott die Menschen und weiß immer noch einen Ausweg. Um sie aus ihrer schlimmen Not zu retten, sandte er seinen geliebten Sohn auf die Erde, Jesus Christus. Auch Jesus liebt die Menschen und nannte sie seine Brüder und Schwestern. Obwohl er der Sohn Gottes ist, nahm er ihre Leiden auf sich. Er ließ sich schlagen und verspotten und wurde so arm
und verachtet, wie viele seiner Brüder und Schwestern. Er starb sogar für sie und uns. Nur so kann er uns Menschen aus dem Tode retten. Als die Apostel, die Frauen und die Jünger das alles verstanden hatten, kam über sie eine große Freude. Sie erkannten, dass Jesus sie nie mehr verlassen würde. Er ist immer da. Er ist immer da, auch wenn wir ihn mit unseren Augen nicht sehen. Wenn wir krank sind, ist er bei uns, denn er hat auch gelitten. Wenn wir geschlagen werden, leidet er mit uns, denn er wurde auch geschlagen. Wenn wir allein sind, ist er bei uns, denn er war auch einsam, als er am Kreuz hing. Und wenn wir sterben, fallen wir in seine Arme, denn er ist auch gestorben. Und weil er von den Toten auferstanden ist, nimmt er uns mit in den Himmel. Jesus sprach zu den Jüngern und auch zu uns, ja, jetzt habt ihr alles verstanden. Und nun geht und sagt es allen Menschen auf der Erde. Sagt ihnen, dass sie alles glauben können, denn ihr seid meine Zeugen. Amen. Wir bekennen unseren Glauben. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, der Schöpfer des Himmels, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tag auferstanden von den Toten, abgefahren in den Himmel. Er sitzt zu Rechten Gottes des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten, das ewige Leben. Amen. Wir beten die Fürbitten. Lasset uns den Blick heben, Christus, dem Auferstandenen, entgegen und ihn bitten. Herr Jesus Christus, wir bitten dich, erhöre uns. Für die Kirche als Gemeinschaft der von Gott Gerufenen, um Geistesgegenwart im Ringen, um die innere und äußere Gestalt der Kirche, Herr Jesus Christus. Wir bitten dich, erhöre uns. Für jene Menschen, die ausgebrannt sind und sich leer und verloren finden, um Geistesgegenwart für einen neuen, mutigen Blick auf ihre Geschichte und das weite Leben, Herr Jesus Christus. Wir bitten dich, erhöre uns. Für alle, die aus dem Boot der Kirche ausgestiegen, aber immer noch Gottes sehnsüchtig geblieben sind, um Geistesgegenwart für dich, Herr, an einem anderen Ufer des Lebens, Herr Jesus Christus. Wir bitten dich, erhöre uns. Für alle, die sich in der Vielfalt und Glaubenskultur unserer Kirche wohlfühlen, um Geistesgegenwart aus der Quelle der Eucharistie zu leben und zu lieben, Herr Jesus Christus. Wir bitten dich, erhöre uns. Für alle unsere Verstorbenen und jene, die du, Herr, allein kennst, um Erfüllung ihrer Sehnsüchte und die Fülle des Lebens bei dir, Herr Jesus Christus. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir beten für unsere Verstorbenen. Wir beten mit
Margit Tanner für Bruder Hans zum Sterbetag. Erna Feilschifter für Sohn Thomas zum Geburtstag und der Schwiegervater zum Sterbetag. Sieglinde Fleischmann für Eltern zum Geburtstag und der Sterbetag und für Bruder Ludwig. Familie Max Heigel für Eltern zum Sterbetag. Maria Schweiger mit Kindern für Ehemann und Vater zum Geburtstag. Maria Schweiger für Maria und Heinrich Seidel zum Sterbetag. Maria Nebreu für Ehemann zum Sterbetag. Familie Röckel für Heinrich Breu zum Sterbetag. Renate Kolmer für Mutter zum Geburtstag. Zafer Auberbach für Eltern und Geschwister. Andreas Töger für Ehefrau Melita. Herr Jesus Christus, bei dir ist die Fülle, so komm du uns neu entgegen, halte Brot und Wein bereit, erfülle unsere Nächte mit dem Feuer deiner Liebe für heute und in Ewigkeit. Betet, Brüder und Schwestern, dass mein und euer Opfer Gott, dem allmächtigen Vater, gefalle. Der Herr nehme das Opfer an aus deinen Händen, zum Lob und Ruhme seines Namens, zum Segen für uns und seine ganze heilige Kirche. Lasset uns beten, barmherziger Gott, befreie uns durch dieses Opfer von unseren Sünden und schenke uns die Kraft, auch den Brüdern und Schwestern zu vergeben, wenn sie an uns schuldig geworden sind. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr, heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, immer und überall zu danken, durch unseren Herrn Jesus Christus. Er hatte die Samariterin schon die Gnade des Glaubens geschenkt, als sie bat, ihm einen Trunk Wasser zu reichen. Nach ihrem Glauben dürstete ihn mehr als nach dem Wasser, denn wollte ihm gläubigen Herzen
das Feuer der göttlichen Liebe entzünden. Darum preisen dich deine Erlösten und vereinen sich mit den Chören der Engel zum Hochgesang von deiner göttlichen Herrlichkeit. Ja, du bist heilig, großer Gott. Du bist der Quell aller Heiligkeit. Darum bitten wir dich, sende deinen Geist auf diese Gaben herab und heilige sie, damit sie uns werden, Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Denn am Abend, an dem er ausgeliefert wurde und sich aus freiem Willen dem Leiden unterwarf, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmet und esset alle davon. Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach: Nehmet und trinket alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird, zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod, o Herr, Verkünden wir und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis des Todes und der Auferstehung deines Sohnes und bringen dir so das Brot des Lebens und den Kelch des Heils dar. Wir danken dir, dass du uns berufen hast, vor dir zu stehen und dir zu dienen. Wir bitten dich, schenke uns Anteil an Christi Leib und Blut und lass uns eins werden durch den Heiligen Geist. Gedenke deiner Kirche auf der ganzen Erde und vollende dein Volk in der Liebe, verein mit unserem Papst Franziskus, unserem Bischof Rudolf und allen Bischöfen, unseren Priestern und Diakonen und mit allen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind. Gedenke aller unserer Brüder und Schwestern, die entschlafen sind in der Hoffnung, dass sie auferstehen. Nimm sie und alle, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind, in dein Reich auf, wo sie dich schauen von Angesicht zu Angesicht. Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird, in der Gemeinschaft unserer seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit deinen Aposteln und mit allen, die bei dir Gnade gefunden haben, von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn, Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist der Gott, allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Lasset uns beten, wie der Herr
uns zu beten gelehrt hat. Vater unser im Himmel, Geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern, und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Erlöse unser allmächtiger Vater von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers Jesus Christus erwarten. denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Herr hat zu seinen Aposteln gesagt, Frieden hinterlasse ich euch, meinen Frieden gebe ich euch. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei alle Zeit mit euch. Und mit deinem Geiste. Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach. Aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Kostet und seht, wie gut der Herr ist.
Lasset uns beten. Gütiger Gott, das Sakrament, das wir empfangen haben, mache uns frei von Schuld und schenke uns Einheit und Frieden. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Es segne euch der allmächtige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Geht hin in Frieden. Halleluja, Halleluja. Sei Gott dem Herrn. Halleluja. Ich wünsche euch einen schönen Sonntag. Danke gleichfalls.